da, wir alle. Nicht Papi, ihr. es bewegt sich. Mach nicht, haben. Das tut mir Mord, Mama. Wie schnell darfst du da fahren? 100 mm. Sicher nicht schnell, oder? Mami, wie hast du das fertig gemacht? Hä? Das habe nicht ich. Papi? Schau mal die Brücke. Tu die aufnehmen dort hinten. Mega, das sieht nicht, aber es ist weit. Dort ist auch gratis, darum parkieren alle dort. Ah? Ja, Ah, schade. Das ist nicht. Nein, das ist schon. das ist schon gratis, glaubst du schon. Speed 15. Jetzt kannst du nachher. Nein, ist schon gut.